Kennt ihr die Offline-Funktion schon von YouTube? Ist so geil, wenn wir einmal einfach kurz Internet nehmen und schnell alle Videos für den Tag herunterladen können. Nein, hör auf. Nelly hat gerade den Schrank geschlossen. Du musst weiter helfen. Der muss vorhin. Und hinten auch Ist der linke auch nicht voll aufgegangen? Der ist eben auch nicht drin. Lass ihn aber Lassen wir gelten. Ihr seht, wir sind schon wieder fleissig am Werken. Mal ein bisschen anders wie sonst. Nein, wir haben ein bisschen einen besseren Rhythmus bekommen die letzten Tage. So, dass wir die Videos, also die Vlogs vom gleichen Tag schon am Abend fast fertig geschnitten haben. Darum haben wir jetzt auch noch ein bisschen mehr Zeit, um unseren letzten Tag hier auf Kotau zu geniessen. Wir gehen noch mal ein letztes Mal an den Strand. Also, ja, was sonst. Wir haben uns hier noch mal eine Bucht rausgesucht, wo wir noch nicht waren. Und das ist auf dem Tipp vom Eigentümer von der Tauchschule, wo wir uns ein Paddy gemacht haben. Der hat uns die empfohlen. Das ist sein Lieblingsstrand. Man muss einfach auch wieder Eintritt zahlen, 100 Baht. Dafür kommt man dann wieder so einen Liegestuhl über. Ja, wir machen uns jetzt auf den Weg. Noch das letzte Mal Schnorchelzeugs mit und probieren den letzten Tag auf Kotau noch mal richtig zu geniessen. Wie ihr schon wisst, wir sind etwa hier daheim und heute geht es an diesen Strand hier hin. Sollte scheint es der schönste sein hier in Kotau. Ja, darum haben wir uns für ganz am Schluss aufgespart. Bevor wir jetzt aber rüberfahren, holen wir uns noch mal ein Sandwich an diesem Stand da hinten. Da. Das ist ein anderer als gestern. Wir wollten wieder zum gleichen gehen, weil die Sandwiches so geil waren. Aber irgendwie kommen wir da einfach nicht raus mit den Öffnungszeiten. Jeder Stand hat jeden Tag irgendwie zu einer anderen Zeit offen. Genau. Das ist sicher auch gut. Ich habe noch Bananen bekommen. Oh, voll geil. Gell? That feels good! Ja, wehe, der ist jetzt so schön, dass wir es bereuen, dass wir erst am letzten Tag da kommen. Ich befürchte es. Voll geil mit diesen Dingen, diesen Sonnenschirmen. Die erste Reihe ist noch frei. Ja. That feels good! Baby! Ah, shit, ist wieder mega heiß. Was haben wir? 10? Ja. Ja. Also ich glaube, wenn wir nicht zu lange warten, müssen wir ins Wasser gehen. Die Chinesen gehen das erste Mal schnorcheln. Und so sieht es einmal aus. Mit ihren langärmeligen Wetsuits und Schwimmwesten. Natürlich auch alles festgehalten werden. Nein. Wir wollen uns ja nicht über die lustig machen. Aber es ist schon lustig. Ja, es ist jetzt übrigens etwa Mittag. Also, welche Zeit genau kann ich gar nicht sagen. Wir haben unsere geile Sandwich gehabt. Ich könnte jeden Tag so eins verdrucken. Die sind so gut. Wir schnorcheln sind wir auch schon. Es ist wirklich mega schön hier. Mega klares Wasser und der Strand ist echt pur. Also vorne, dann da jetzt noch ein bisschen Käse, der recht heiß ist, aber vorne, wenn du rausgehst, alles Sand. Mega schön. Und heute hast du eine mega gute Sicht auch. Ähnlich wie gestern auf der Nang Yuan Insel. Aber da ist halt viel weniger Leute, auch wenn jetzt so die Chinesen gekommen sind. So, jetzt geht's los. Achtung! Ich hoffe, sie gehen nicht unter. Ja, die Tauchboote draussen, haben wir die Melli gerade vorher erzählt. Das sind übrigens alles die Leute, die den Dive Master machen. Und die haben hier in dieser Bucht extra dort hinten so einen Bereich abgesperrt, wo sie so Schwimmtests machen können, wo sie 800 Meter auf Zeit schwimmen. Das passt übrigens gerade gut zum Thema. Wir werden heute noch unsere Hausaufgaben machen für den Advanced-Kurs. Und was ich eigentlich schon lange mal zeigen wollte, was auch recht cool ist,
wie es nämlich weitergehen kann nach dem Advanced. Also wir sehen oben den Open Water, wo man bis auf 18 Meter tauchen kann. Den haben wir ja als erstes gemacht, 3 Tage lang. Nachher den Advanced Open Water, wo du nachher auf 30 Meter kannst. In 2 Tagen. Dann als nächstes wäre dann der Rescue Diver, wo du also so lernst, wie dass du halt in Notfällen und in Extremsituationen kannst am besten mit denen umgehen, wie du anderen kannst helfen, wenn sie ein Problem haben unter Wasser. Wie der Nothelfer beim Ja, genau. Und dann, was eben scheint eigentlich der coolste von allen Lehrgängen ist, das ist der Dive Master. Und da ist eben das Coole. Koh Tao ist einer der wenigen Orte auf der Welt, wo sie für den Dive Master Kurs so eine Art Praktikum anbieten. Also das heisst, du machst nicht einfach nur irgendwie 2-3 Wochen lang den Kurs, wo du zum Dive Master ausgebildet wirst, sondern du zahlst irgendwie 800 Schweizer Franken und dann kannst du eigentlich so lange wie du willst, hier auf Koh Tao bei einer Tauchschule mit aufs Boot, ist dir alles eigentlich dann gezahlt, also Tauchgänge, das Material. Und du kannst einfach so oft tauchen, wie du willst. Ja, und dann gibt es natürlich Leute, die es dann so in 2-3 Monaten machen. Aber auch solche, die es natürlich voll auskosten und das ausnutzen, dass sie das hier anbieten und einfach ein halbes Jahr auf der Insel sind, so oft gehen tauchen, wie sie wollen. Das wäre natürlich etwas mega Cooles, falls wir das vielleicht in einem Jahr oder so, wenn wir ein bisschen genug umeinander gereist sind oder so, mal würden machen, wäre natürlich genial. Wenn uns dann das Tauchen immer noch so packt, dann würden wir sicher auf unsere Kosten kommen und tauchen. Und auch früher oder später sicher mal einen Whale Shark gesehen, den wir ja jetzt leider in der Zeit, wo wir da waren, verpasst haben. Wir haben die heißen Mittagsstunden noch dazu genutzt, unsere Aufzüge zu machen. Es ist wirklich ziemlich übel, jetzt um den Mittag herum. Du kannst nicht länger als irgendwie 15 Minuten ins Wasser, bevor du den Sonnenbrand bekommst. Ja, aber jetzt wird es langsam, die Sonne sinkt wieder ein bisschen und dann gehen wir sicher bald auch wieder ins Wasser. Das ist echt noch spannend, was man so lernt. Ich habe zum Beispiel gewusst, dass es mehr als 21'000 verschiedene Fischarten gibt, die man identifizieren kann. Krass, und wir haben anfangs etwa vielleicht insgesamt 10 verschiedene Fische gesehen. That feels good. Baby. So, das wäre es vom Strand. Müssen wir heute Tschüss sagen. Zum Glück nicht für lang. Ja, wir müssen noch heim packen. Aber vorher, ihr wisst, was für Zeit das ist, oder? Genau, Klassenzeit. Ja, also falls ihr mal in Koh Tao sind, mache ich sonst aber nicht so Empfehlungen. Aber hier, Coffee Lick. Gerade neben der Tauchschule Ocean Sound, beste Klasse auf der Insel. Wir gehen jetzt noch mal schnell bei der Tauchschule vorbei, unsere Aufzüge abgeben. Und nachher gibt es noch ein letztes Partei und dann heisst es «Heimgehen und packen». Es ist irgendwie mega schnell vorbeigegangen, die 2 Wochen, aber ja, es ist Zeit, um weiterzugehen. Fein. Nein, ich bin einfach rein. Immer. Genießt es? Ich hoffe, in Vietnam haben sie so gutes Essen. Es war jetzt anstrengend, vor allem weil es halt recht warm ist und es ein bisschen Krampf ist, alles reinzubringen, aber gepackt wäre jetzt. Der Flo ist noch den Vlog von heute am fertig schneiden, weil wir morgen mehr oder weniger den ganzen Tag am Reisen sind. Für uns geht es morgen sehr früh los, um 6 Uhr fährt unsere Fähre. Das Ziel ist Kuala Lumpur, dort bleiben wir aber nur eine Nacht, bevor es dann weitergeht. Und dann froh, wenn wir dann angekommen sind. Ja, ich würde sagen,
wir machen hier fertig. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ich hoffe, ihr habt den Input gerade bezüglich Paddy interessant gefunden. Wer weiß, vielleicht wäre es ja mal etwas für euch. Und ja, wenn ihr unseren Kanal noch nicht abonniert habt, dann lasst doch ein Abo da, wenn es euch gefallen hat. Und dann sehen wir uns beim nächsten Mal wieder, würde ich sagen. In dem Fall. Tschüss zusammen.